Kurzen Augenblick, ich bin grad auf was draufgekommen. Ich hab ja noch was net installiert. Technologie. Aber ich glaub, na. Antimaterie, Teleportempfänger. Passt, jetzt haben wir wieder ein bissel Bewaffnung. Das können wir verschieben. Das tun wir gleich da dazu. Dann das können wir verschieben. Tun wir da her. Und den Schmarrn können wir verschieben. Das tun wir da her. Was brauchen wir da noch? Antimaterie. Okay, passt. Naja. Wenn ich so ein Schiff find wie in Captain Future seins, bin ich auch dabei. Ah! Da will ich her. Anzug-Upgrades. 30.000, was, das haben wir. Da können wir unser Aussehen anpassen, das machen wir auch noch. Captain Future. Also das ist sowas, nein, hab ich nicht. Schrotthändler Togororo. Willkommen, Reisender. Korvax weiß viel. Fragen, was zum Verkauf steht. Reisende Entität sucht nach neuen Orten zur Erkundung. Es gibt diese Orte, sie treiben von System zu System, verlassene Wracks. Man kann sie finden, doch es hat seinen Preis. 5 Millionen Units. Baba. Und noch hab ich kein Geldscheißer, aber wir werden's machen. Das ist so geil. Und der Preis, was der hat, wird mir jetzt wahrscheinlich umschmeißen. 1,5 Mille. Na, ist ja der gleiche fast. Gut. Warte mal. Du bist Exo-Vorzeige, du bist Raumschiff. Junge, du könntest meine hoffnende Rettung sein. Upgrade-Module kaufen. Hyperantrieb. Nehmen wir mit. Und jetzt schauen wir noch schnell um zum Boah, das war mein Schiff, schau her. Ich hoff, dass wir später mal ein geiles Schiff kriegen. Ein größeres. Gib dir den Scheiß. Das ist so der ultimative Superscheiß. Aber 17 Millionen für 31 Plätze. Nö. Aber warte mal. Ah, der wird wahrscheinlich nix von uns wissen wollen. Kartograf, na. Gesandter, na. Missionsagent, der Cassini. Hey, zurück. Gefährliche Fracht. Was? 250 Dioxid sammeln. Verflocht Mineralien scannen. Eingefrorene Seelen. Merkwürdige Anatomie. Weißt was, wir nehmen das noch mit. Genau. Ah, das ist wieder das. Okay. Also wie du siehst, jetzt werden in der Zukunft ein bissel die Missionen und die ganzen Sachen aufploppen. Wie nur was. Das wirst du mir kaum glauben. Aber eigentlich will ich nix verkaufen. Nö. Kurzen Augenblick. Sag einmal, wo hab ich denn das da? Da bin ich ja voll. Aber wirklich voll, voll, gell? Na, wart einmal kurz. Galaxiekarte. Irgendwas stimmt da absolut net. Freies Umsehen markieren. Außerhalb der Sprungreichweite. Was is das da für e Mission? Oder, ah, da is e Mission, schau. Ja, dann müssen wir jetzt da. Dann müssen wir jetzt auf zweimal springen. Tut mir leid, dass du das jetzt anschauen musst. In der ersten Galaxie oder Sonnensystem dorten is noch e Mission offen. Jetzt kenn ich mich dann bald vor lauter Systemen nimmer aus. Wurscht, wir springen gleich weiter, wenn sich's ausgeht. Genau. So. Danke, Spiel, für deine wirklich wertvolle Hilfe. Jetzt müsst ich nur außerfinden, wo dieses Signal is. Ja, mit dem werden wir uns auch noch beschäftigen, aber da werden wir dann eine extra Episode Sonstiges machen. Warte, bis die Expedition abgeschlossen. Artemis der Entdecker. Feindliches Skin entdeckt. Ja, ja, Sula. Ich bin bewaffnet und bereit, Baby. Warnung. Bedrohung geortet. Feindliche Schiffe nähern sich. Wie viel? eines. Scherz, oder? Wenn ich doch nur wüsst, wo ich da hätt hingemüsst. Ja. Aha. Da ist die Raumstation. Nö. Toys. Aber da ist der Scanner wieder zu schwach dafür. Wart einmal. Irgendwie zipft mich das jetzt grad ein bissl an. Ja, wie du siehst, das ist der Weg, den uns das Spiel dort irgendwo hin vorschlagt. Iridium-Antrieb, das sind die roten Systeme. Ems war. Ich glaub, dort war das Signal, was ich gesucht hab. So, grüß dich zurück in Emswar. Was war da? So, dieser Planet? Unentdeckt. Okay. Faulender Planet. Ja, faulen tu ich aa, aber zeitenweise vor lauter Faulheit. Wir fliegen einmal dort hin. Mir fehlt irgendeine depperte Mission, aber ich glaub, die haben wir schon. Ist das das allein inmitten der Sterne? Ich weiß es echt nimmer. Es tut mir echt leid. Ich weiß es nicht mehr. Gut, runter mit uns. Oh. Ja, aber das braucht man eigentlich nicht. Was ist das? Also das ist ein normales Wasser, gell? Mal schauen, ob das so aa geht. Sehr gut. Also wie du siehst, wir können auch sammeln, ohne dass wir aussteigen müssen. Haha. Ich hab eh lang gebraucht, bis ich darauf dahinter gekommen bin. So. Was ist da? Warte mal. Das Fezium brauchen wir dann später für den Anbau. Aber weißt was? Machen wir noch ein paar Minuten. Jetzt san wir da in Emswar. Das Problem ist, dass ich jetzt aber nicht weiß, wo wir uns jetzt niederlassen wollen. Weil irgendwie a Basis wär jetzt da schon mal was Geiles, weißt, wo wir anfangen können, uns niederlassen. Da haben wir Sauerstoff, aber ich glaub, gesammelt hätten wir jetzt momentan einmal genug. Warte mal, können wir das auch mitnehmen? Wir lassen uns einmal, weißt was, wir kreuzen einmal da nieder, ist ja wurscht. Meinen fortgeschrittenen Minenlaser hätten wir ja schon. Eine Munition im Inventar. Was will er jetzt von mir? Multiwerkzeug. Minenlaser. Technologie aufgeladen. So. Da hätten wir noch ein bissel Wasserstoff. Kristallfragment. Ui. Bin mir auch sicher, was damit anstellen. Sehr gut, da kriegen wir Diwasserstoff. Das machen wir das nächste Mal. Versprochen. Okay. Neun Sauerstoff. Wegen dem scheißt sich gleich jeder an. Hyperantrieb. Ah, den müssen wir bauen. Okay. Die zwei Geoden, die zerlegen wir gleich. Da schauen wir gleich, was wir da alles rauskriegen. Irgendwas haben wir jetzt rausgekriegt, aber ich weiß nicht was. Hihi. Mamma mia. Oh, ein kleiner Flugsaurier, ha? Naja, man könnte sich hier aber doch niederlassen. Hier in dieser kleinen, etwas abgeflachten Ebene. Das machen wir. Er braucht wieder chromatisches Metall. Du Sargnagel, du. Warte ein bissel, ich will das schon ein bissel so zusammenstellen, damit es Bissel e Bild hat, so. Gesammelt hätt ma ja genug. An dem soll's net scheitern. Super. Okay. Wir machen jetzt mal 50 oder so. Passt. Sehr gut. Dann le Basiscomputer. Ja. Sehr gut. Bukwa-Kiosk. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Ort beanspruchen, Basis beanspruchen. Dankeschön.